begrüßen hier Leute von Brüssel. Wir haben das Woche profitiert davon, für eine neue Woche zu präparieren. Nächste Woche Plenarsession zu Straßburg. Und das ist so, dass die Sujets, die im Moment an der Aktualität sich schon wochenlang, auch die nächsten Wochen als immer im Wert beschäftigen, das einerseits Diskussionen mit einem eventuellen Austritt bedingt durch das Referendum in Großbritannien, das ist auch die Flüchtlingsproblematik, das ist auch die ganze Wirtschaftskrise, die noch nicht drüber ist. Das heißt, das sind Sujets, die uns weiter begleiten werden, wo wir auch darüber diskutiert haben, wo auch noch ganz viele Gespräche stattfinden müssen. Das ist aber so, dass ein paar andere Sujets, die ich wollte, mit dir durchgehen, das ist einerseits den europäischen, den internationalen Frauentag, pardon, nicht den europäischen, mit den internationalen Frauentag, den 8. März. Das ist so, dass das Jahr der Frauentag eigentlich unter dem Thema steht, Frauen und Flüchtlinge, das ist ein ganz aktuelles Sujet. Es sind immer mehr Frauen eigentlich an den Prozenten, die an der Flüchtlingsproblematik mehr Prozente durchstellen. Das ist so, dass 55% von denen Leute, die aus Griechenland kommen, Frauen sind. Und dass Frauen eigentlich einer ganz anderen Problematik auch ausgesetzt sind. Das heißt, sie sind mehr auffällig für Schleuser, sie sind mehr auffällig für den ganzen Menschenhandel, die ganze sexuelle Ausbeutung, Vergewaltigungen, alles das, als auch die hygienischen Probleme, die dummer da sind, dass Frauen eigentlich müssen andere Konditionen finden, wie das bei einem Mann muss der Fall sein. Das feiert uns dazu, den Tag zu benutzen, für das zu sensibilisieren. Und auch zu Lützeburg als eine Ausstellung an der Maison de l'Europe bis den 31. März speziell von einer international anerkannter Fotografin für die, wie gesagt, die Thematik hier ein bisschen an den Vordergrund zu rücken. Wir setzen uns an, und das machen wir auch durch Rapport hier im Parlament, für sicher und legal Flüchtlingsrouten, für effektiv Maßnahmen zu ergreifen gegen Schleuser und auch gegen den Menschenhandel. Und das ist wichtig, an einer Konvention vom Conseil de l'Europe, das schon festgehalten ging, für das, wie gesagt, ob die ganze Thematik da geht. Und dass den Artikel 60, den am Anfang genau sieht, dass Gewalt gegen Frauen, aber besonders an dem heutigen Fall Flüchtlingen, das aus geschlechtsspezifischen Gründen muss Form von der für einer Maßnahmen en place zu setzen. Ein anderes Sujet ist den AAA Sozial, eine Initiative, die Jean-Claude Juncker an das Leben gerufen hat, an dem das angekündigt hat als eine von seinen Prioritäten. Für so ein Ranking neben den Bankgeschäften und neben dem Wirtschaftlichen soll auch das Sozial den AAA kreieren. Und da ist aber nicht mehr allzu viel geschieht. Das heißt, die Initiative ist nicht weitergetrieben gehen. Und wir froh als Parlament, weil das etwas ist, was immens wichtig ist, der Sozialbereich für zu sagen, was stellt die Kommission sich dann eigentlich unter dem AAA dafür, was das Konzept, was sind Aktionen, was für Moyen geben wir uns. Und darüber werden wir dann noch mit der Kommission diskutieren. Das ist aber im legislativen Plan Munches, was ansteht. Und da will ich auf zwei Sachen hinweisen. Das sind zwei Verordnungen, die neu gemacht sind am Agrarbereich. Das eine, das ist zwei Programme an den Schulen, Schulmilchprogramm und Schulobst- und Gemüseprogramm. Das sind zwei Programme, die bislang schon bestanden haben. Das heißt, die neu gemacht sind, wo wir uns auch mehr Moyen geben, mehr finanzielle Moyen. Das Budget ist da ganz konsiderabel abgestockt gehen. Wie gesagt, das an den Schulen mehr bekannt zu machen und noch mehr Hilfe anzubieten. Für was? Für was kann ich nur sagen, gibt es sonst kein Problem. Für was muss man just tun? Das ist ein ganz wichtiges Sujet. Besonders einerseits, weil wir wissen, dass Gesundheit am Anfang die immer mehr übergewichtig kann an den Schulen, was nicht Länge dummer zu dienen, was auch dummer zu dienen. Und auf der anderen Seite wollen wir auch den Lien ein bisschen besser durchstellen zwischen der Schule und der Landwirtschaft. Und dadurch, wie gesagt, die Förderprogramme 100 Millionen für Schulmilch und 150 Millionen für Gemüse und Obst werden an den nächsten Jahren mehr zur Verfügung gestellt gehen, für, wie gesagt, an den Schulen die Programme anlaufen zu lassen. Ein anderes Sujet, das noch an die Landwirtschaft rangeht, das ist die Gesundheit den Tieren. Es ist so, dass wir eine ganz Panoplie von Initiativen schon haben, von Verordnungen, Direktiven über den Wohlbefinden von Tieren, Tierenschutz und so weiter. Und das hier ist eine Verordnung, die geht ganz speziell auf die Seuchen, auf die Kontamination hin, für zu sagen,
Erstens mal, wie kann ich präventiv so solche vermeiden? Weil wenn sie bis ausgebracht sind, das ist ein riesiges Problem. Wir kennen alle guten Initiativen, die gelaufen sind, für gegen Fullgrippe 4 zu gehen, für gegen Schwingspest 4 zu gehen. Das sind dann alles Katastrophenmaßnahmen, die am letzten Moment müssen geholt gehen, was extrem wirtschaftlichen Abbruch bedeutet, nicht nur für die Betriebe, sondern für die ganzen Länder, auch für die ganze wirtschaftliche Schuld, den da entsteht für Europa. Kann ich nicht mehr so Sachen exportieren, das ist enorm. Und da muss ich am Vorfeld schon vorbeugen, da muss ich ein Programm aufstellen, da muss ich sich gemeinsam Regeln gehen innerhalb von Europa. Nicht nur Regeln gehen, sondern auch die Regeln kontrollieren, das ist das, was am Endeffekt am schwersten ist. Und dafür, wie gesagt, die Verordnung, die wir eigentlich auch neu gemacht haben. Das heißt, das Prinzip ist am Anfang öffentlich wohl fundieren, an natürlich auch kombiniert mit der öffentlichen Gesundheit, weil wenn es solchen ausbrechen, ist es natürlich auch immer ganz gefährlich und ganz kritisch, weil das ja auch teilweise auf den Mensch übertragbar ist, sodass ihn da, wie gesagt, die Regeln dem muss vorbeugen. Es ist aber noch diskutiert über den Marktstatut von China. Die wisst, dass wir da vor kurzem eine Konferenz hatten zu Lützeburg, besonders was die Stahlindustrie anbelangt. Hier geht es ganz konkret darum, für China den Status zu geben von einer Marktwirtschaft, wo wir alle Guten ziemlich der Meinung sind, dass China die Konditionen nicht erfüllt, wo wir aber müssen den juristischen Weg gucken, dass alles, was im legalen Plan besteht, die Aufkommen, die gemacht sind mit der WTO, einerseits den wirtschaftlichen Impact, anderen natürlich auch den politischen Aspekt. Das heißt, da laufen Diskussionen und da werden doch nach Sträppchen dauern bis an den Hirsch dran, bis wir da eine gemeinsame Position von tun. Die Länder sind im Moment dividiert an verschiedenen Blick, das nicht einheitlich. Kommission ist am Gang, eine Folgeabschätzung zu machen, die ist auch noch nicht dezidiert. Das heißt, da werde ich nach Gelegenheit tun, darauf zurückzukommen. Einerseits, wie gesagt, den AAA, wo ich mal Sicherheit, AAA sozial, wo ich noch darauf zurückkommen. Andererseits auch der Sujet Status, freie Marktwirtschaft, Status für China, ein ganz passionantes Sujet, wo noch ganz viel zu diskutieren und noch zu negociieren bleibt. So, ich möchte das Woche für noch gucken, bis die nächste Woche von Straßburg.